Aloha, ich habe ein schönes Lied vom Strand für dich, Aloha Oe, von der hawaiianischen Königin Willi Uokalani geschrieben. Und ich bin es noch nicht auf Hawaii, aber kann es sich ein bisschen hersingen. Und ich bin es noch nicht auf Hawaii, sondern ich bin es noch nicht auf Hawaii, Aloha, ich habe ein schönes Lied vom Strand für dich, Aloha Oe, von der hawaiianische Königin Willi Uokalani geschrieben. Also, ja, das ist ganz einfach. In den Zwei-Finger-Zwillingen, und zwar die Häschen-Zwillinge. Du setzt den G6-Akkord, das ist dein erster Akkord, auf die E-Seite und auf die C-Seite. Und wenn du die Augen schließt, vielleicht spürst du ein bisschen die hawaiianischen Wellen, den Strand, die Wärme. Wunderschöner Akkord. Der Zwilling dafür ist einfach eine Seite zu dir, nach oben. Also die gleiche Fingerhaltung einmal nach oben, auf der E- und der G-Seite. Auch schön. Das hawaiianische D7. Also wir sind hier wirklich ein bisschen auf Hawaii. Und jetzt wieder wechseln. Genau. Das sind die zwei Akkorde, die brauchst. Und dann der dritte Akkord ist einfach ein C6. Das sind deine, hoffentlich gestimmten Seiten der Ukulele. Also, machen wir mal zusammen. G6. D7. Und C6. Das sind die drei Akkorde. Also, viel Spaß mit Aloha-Oe. Wenn du einen kleinen Reminder haben willst, weil dir hawaiianisch nicht so gleichläufig ist, dann kannst du dieses kleine Bukidex-Mini-Buch, Ukulele-Mini-Buch, was man auch super zum Strand mitnehmen kann, das gibt es nämlich in meinem nächsten Newsletter, November-Newsletter. Das kannst du da bekommen oder halt einfach mir schreiben, dann schicke ich es dir. Das geht auch. Da sind auch noch andere Lieder drin, die kommen dann in den anderen Videos. Also, viel Spaß.